Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Conga 3690. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Conga 3690 komische Geräusche macht, kann das auf eine Verschmutzung im Inneren hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft durch Ablagerungen oder blockierte Teile, die nicht mehr richtig funktionieren. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenden Schäden am Gerät kommen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reinigung benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen kleinen Pinsel, ein Mikrofasertuch und eventuell etwas Isopropylalkohol. Um sicher und effektiv vorzugehen, beginne damit, das Gerät vom Stromnetz zu trennen und alle Zubehörteile zu entfernen. Löse dann die Schrauben auf der Unterseite des Conga 3690, um das Gehäuse zu öffnen. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit sie nicht verloren gehen. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du die Innenteile sehen. Suche nach dem Motor, der oft der Verursacher der Geräusche ist. Dieser könnte von Staub und Schmutz blockiert sein. Reinige ihn vorsichtig mit dem Pinsel und wische die Oberflächen mit dem Mikrofasertuch ab. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Überprüfe auch die Kabelverbindungen, um sicherzustellen, dass sie nicht beschädigt sind. Wenn alles wieder sauber ist, setze das Gehäuse wieder zusammen und schraube es fest. Achte darauf, alle Schrauben wieder an ihren Platz zu bringen. Zum Schluss teste das Gerät, um sicherzustellen, dass es einwandfrei funktioniert. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich, den Conga 3690 regelmäßig zu reinigen und die Filter zu wechseln. So bleibt dein Gerät in einem optimalen Zustand und die Lebensdauer wird verlängert. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.